Mich heute ein wenig aufgeregt. Es liegt an einem Gegenstand, den ich in meiner Hand halte und ich zeige euch auch gleich, was es ist. Es dreht sich um dieses Paket, auf das ich schon 3 Tage warte und was endlich da ist. Und jetzt gibt es ein kleines Unboxing. Da ist das Ding! Ich darf es testen. Gut, ich musste die Hälfte bezahlen, aber nur die Hälfte. Und ihr dürft dabei sein, wenn ich ganz dekadent den Deckel öffne. Woo! Gold. Eindeutig größer als das, was ich jetzt habe, aber schick, muss ich sagen. Dünn, schlank, erster Eindruck, geil. Und jetzt wird's geladen und eingerichtet und uah, uah.